disgusting black creatures. Get out of my sight. Meine Damen und Herren, guten Abend. Noch nie hat es eine solche Tat in Deutschland gegeben. Ein 19-Jähriger war am Vormittag in sein früheres Gymnasium gestürmt. Er erschoss 14 Angestellte der Schule, 2 Schülerinnen und einen Polizisten. Mindestens 4 Menschen wurden verletzt. Diesen griechischen Imbiss in der Sedanstraße. Zu einem Angestellten soll er gesagt haben, bitte rufen Sie die Polizei, die suchen mich. Es ist Marcel H., der mutmaßliche Mörder des 9-jährigen Jaden. Dilek Soykan erlebt die dramatischen Augenblicke der Festnahme. Die neue Regierung der nationalen Konzentration gewählt.
macht euch mal erstmal den nächsten